Magst du Actionfilme ohne Action? Oder Horrorfilme ohne Horror. Dann wirst du die Erfahrung lieben, einen brandneuen Flachbildfernseher ohne zusätzliches Soundsystem zu kaufen. Denn mit dem Sound, der aus den winzigen eingebauten Plastiklautsprechern des Fernsehers kommt, sind langweilige Filmabende garantiert. Aber für alle, denen Filme wichtig sind, kommt bei HiFi Kluben vorbei. Wir haben TV-Sound in allen Formen, Größen und Preisklassen. Selbst kleine, unsichtbare Lösungen wie diese sind millionenmal besser als der Fernseher. Bad sound kills good movies. Komm vorbei und hör dir den Unterschied an.